Eine Staatsbürgerschaft bei Investment, das ist eine feine Sache, aber natürlich auch teuer und viele sagen sich, naja, das kann ich oder will ich mir so nicht leisten. Dann muss man allerdings noch nicht aufgeben, denn es gibt tatsächlich auch die Möglichkeit, sehr effektive, unbeschränkte Aufenthaltstitel ohne Wartezeit zu erhalten. Und welche das sind, das werde ich dir einmal in diesem Video verraten. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache, wenn auch du dich für Permanent Residencies, also für unbeschränkte Aufenthaltstitel, insbesondere in Lateinamerika interessierst oder Lateinamerika für dich generell interessant ist, weil du dorthin auswandern möchtest oder das als Plan B für dich in Frage kommt, dann lade ich dich herzlich ein zu unserem Lateinamerika-Seminar, das wir regelmäßig in Mexiko veranstalten. Und zwar im wunderschönen Playa del Carmen in der Nähe von Cancun. Details dazu auf unserer Webseite, Link in der Beschreibung dieses Videos. Das ist eine intensive 5-tägige Seminar- und Erlebnisreise, wo wir uns nicht nur mit 12 lateinamerikanischen Ländern befassen werden, von Visa bis Steuern, Firmengründung, Bankkonten, sondern wo wir dann auch vor Ort einige Exkursionen unternehmen werden, Immobilien anschauen und natürlich Land und Leute, hier spezifisch natürlich Mexiko, kennenlernen. Mit dabei sind Experten für diese 12 wichtigen lateinamerikanischen Länder von Paraguay, Panama, El Salvador, Brasilien und viele mehr, sodass du dir dort also tatsächlich ein komplettes Bild machen kannst und danach dann auch schnell Entscheidungen treffen kannst, wenn du dort einen Aufenthaltstitel beantragen möchtest oder zum Beispiel tatsächlich dorthin auswandern möchtest. Details, wie gesagt, auf unserer Webseite, Link in der Beschreibung dieses Videos. Und übrigens, wenn dich auch Asien interessiert und die Philippinen, dann komm natürlich auch zu unserem Philippinen-Seminar. Auch das veranstalten wir regelmäßig in Davao City in den Philippinen. Details dazu ebenfalls auf unserer Webseite. Ich würde mich freuen, dich dort begrüßen zu dürfen. Nun zurück aber zu unserem eigentlichen Thema. Wir helfen, wie du sicherlich weißt, regelmäßig Mandanten dabei, zweite Staatsbürgerschaften zu erlangen. Da gibt es ja die verschiedensten Wege. Man kann sich einbürgern lassen. Manchmal hat man auch eine entsprechende Abstammung. Oder aber man wählt den Weg des Citizenship by Investments, wo man eben eine Staatsbürgerschaft und damit einen zweiten Pass kaufen kann. Der Vorteil dieser Route ist, dass es eben relativ schnell ist. Man hat also somit den Zweitpass in der Tasche, in der Regel innerhalb von 6 bis 12 Monaten. Und so ein Zweitpass ist natürlich eine wichtige Sache, gerade für deutsche Staatsbürger. Du kennst vielleicht das deutsche Passgesetz. Dieses erlaubt mehr oder weniger willkürlich, dass dir der deutsche Pass entzogen wird. Ich rede nicht von der Staatsbürgerschaft von der deutschen, sondern vom Pass als Dokument. Und dann bist du eben nicht mehr reise- und bewegungsfähig. Daher ist es gerade für deutsche Staatsbürger natürlich wichtig, sich mit diesem Thema auseinanderzusetzen und eine zweite Staatsbürgerschaft zu besorgen. Für Schweiz natürlich ebenfalls empfehlenswert. Die Schweiz rückt ja immer weiter in die Nähe der EU. Österreicher bisher haben leider keine Möglichkeit, legal eine zweite Staatsbürgerschaft neben der österreichischen zu halten. Du kannst natürlich dennoch eine zweite Staatsbürgerschaft erwerben. Das Land, wo du die Staatsbürgerschaft beantragst, das fragt dich ja nicht nach. Die melden ja auch nichts nach Österreich, aber den meisten ist das natürlich dennoch zu heiß. Die befürchten dann, dass sie erwischt werden mit 2 Pässen in der Tasche sozusagen am Flughafen und dann haben sie den Salat. Also daher für Österreicher ist natürlich dieses Video besonders interessant, weil sie eben keinen Zugang momentan haben zu einer zweiten Staatsbürgerschaft unter dem Vorbehalt, dass sie dann die österreichische Staatsbürgerschaft behalten wollen. Übrigens der schnellste und der flexibelste Pass, wenn du einen Investmentpass gerne haben möchtest, ist unserer Meinung nach momentan der Pass von Sierra Leone. Details dazu findest du ebenfalls auf unserer Webseite. Er ist deutlich günstiger zum Beispiel als die Karibikpässe. Und die Karibikpässe, sie verlieren ja in Kürze die Möglichkeit, damit visumsfrei in den Schengen-Raum einzureisen. Daher das hohe Price-Tag der Karibikpässe sicherlich nicht mehr gerechtfertigt. Andere günstige Pässe, wie zum Beispiel Vanuatu, sind natürlich auch nicht schlecht. Aber leider gibt es gerade bezüglich Vanuatu relativ viel verbrannte Erde, weil man eben den Pass an alle möglichen Charaktere abgegeben hat. Und das verursacht einem dann Probleme, zum Beispiel bei Banken, wenn man Konten mit diesem Pass eröffnet. Was aber, wenn du nun nicht dieses Geld aufbringen möchtest, um einen zweiten Pass zu erwerben oder auch weil du vielleicht die Mittel auch gar nicht hast, einen solchen Pass zu erwerben. Was kann man eigentlich dann machen? Muss man dann seinen Plan B komplett aufgeben? Ist man dann praktisch der Staatsgewalt hier bedingungslos ausgeliefert und kann sich nicht wehren? Kann, wenn es wirklich heiß wird, eigentlich nicht weg, weil man eben keinen zweiten Pass hat?
Nun, so ist es natürlich selbstverständlich nicht. Und auch wenn du eine zweite Staatsbürgerschaft erwirbst, dann gibt dir das ja per se noch nicht die Möglichkeit, damit jetzt in sehr vielen Ländern zu leben. Und du willst vielleicht ja gar nicht in dem Land leben, woher der Pass stammt. Wobei man sagen muss, zum Beispiel Sierra Leone ist ja Teil des Staatenbundes ECOWAS. Das ist sowas wie eine EU Afrikas, sage ich mal. Da kannst du dann schon in verschiedenen afrikanischen Ländern leben, wie zum Beispiel den Kapverden. Aber eben, vielleicht willst du gar nicht in Afrika leben. Das heißt, dann ist das Thema natürlich auch für dich relevant. Und da kommen eben dann Aufenthaltstitel ins Spiel. Meistens sind sie sehr viel günstiger als Pässe. Ich sage meistens deswegen, weil auch bei vielen Aufenthaltstiteln mittlerweile eine Investition vorgeschrieben ist. Und diese Aufenthaltstitel haben eben einen anderen großen Nachteil. Und dieser Nachteil ist, dass du in der Regel zunächst mal ein temporäres Visum bekommst, bevor du dann einen permanenten Aufenthaltstitel hast. Das heißt, du hast sozusagen immer dieses Damoklesschwert dann über dir, dass ja die temporäre Aufenthaltsgenehmigung zunächst mal umgewandelt werden muss in eine permanente Aufenthaltsgenehmigung, bis du tatsächlich langfristigen Rechtsschutz, sage ich mal, genießt und dann auch in diesem Land langfristig leben kannst, ohne dir ständig Sorgen machen zu müssen, dass dein Status ausläuft oder du irgendwas erneuern musst oder sich irgendwelche Gesetze ändern und du dann möglicherweise deinen temporären Aufenthaltstitel nicht mehr verlängern kannst. Ich hatte ja vorhin schon gesagt, es gibt sehr viele Programme in sehr vielen Ländern, wo du über eine großzügige Investition, sagen wir zum Beispiel mal in Immobilien, dann einen Aufenthaltstitel bekommst, zum Teil auch eine unbeschränkte Aufenthaltsgenehmigung. Gutes Beispiel, sicher Panama. Hier gibt es das Qualified Investor Programm. Hier investierst du 300.000 in eine Immobilie in Panama und dann hast du sofort eben eine unbeschränkte Aufenthaltsgenehmigung. Du kannst auch deutlich weniger investieren, nämlich 200.000, wenn du über das sogenannte Friendly Nations Visa gehst. Dann hast du aber eben erstmal eine temporäre Aufenthaltsgenehmigung, die du dann wiederum umwandeln musst in eine permanente. In diesem Video soll es besonders gehen um Länder, wo du eben sofort einen unbeschränkten Aufenthaltstitel erwerben kannst und das sogar auch ohne jetzt sehr große Beträge investieren zu müssen oder überhaupt irgendetwas investieren zu müssen. Ja, du hast mich richtig verstanden, solche Länder gibt es sind aber eben nicht besonders viele und das hat natürlich schon einen hohen Stellenwert, muss man sagen, denn damit hast du ja tatsächlich einen optimalen Plan B. Du kannst jederzeit das Land verlassen, also auch wenn du jetzt an Situationen denkst, wie zum Beispiel Krieg oder Covid oder etwas Ähnliches, gelten Reisebeschränkungen eben nicht für dich, weil dir die Ausreise ja nicht verweigert werden kann, denn du darfst ja in dein Wohnsitzland jederzeit zurückkehren, zumindest wenn die Beschränkungen ähnlich sein werden, wie sie bei der letzten Pandemie waren. Und ähnlich wie eine Staatsbürgerschaft gilt natürlich auch für diese unbeschränkten Aufenthaltstitel, dass du diese für deine Kinder erwerben kannst. Wenn deine Kinder nicht 18 Jahre alt sind und manchmal auch nicht 21 Jahre alt oder es gibt zum Teil auch andere Regelungen, dann bekommen sie ebenfalls diesen unbeschränkten Aufenthaltstitel und selbst wenn sie dann dieses Alter erreichen, verlieren sie den unbeschränkten Aufenthaltstitel nicht, sondern können diese natürlich dann auch behalten ein Leben lang. Und so kannst du ähnlich wie bei einer Staatsbürgerschaft tatsächlich etwas tun für deine Kinder, für die nächste Generation, um auch sie abzusichern, selbst wenn sie das vielleicht im Moment noch nicht brauchen oder auch noch gar nicht so sehen. Also hier möchte ich dir jetzt 4 Aufenthaltsprogramme nennen, wo du sofort den unbeschränkten Aufenthaltstitel bekommst, wo du also nicht erst ein temporäres Visum bekommst für 2 Jahre oder so, das du dann umwandeln musst, sondern sofort ein lebenslanges Aufenthaltsrecht in diesem Land und das auch noch ohne jetzt dort groß investieren zu müssen. Moment, ich muss mich korrigieren. Es sind sogar insgesamt 6 Länder, wie mir jetzt hier der Kollege gerade anzeigt. 6 Länder also und 4 von diesen Ländern sind tatsächlich in Lateinamerika. Lateinamerika ist ja ein sehr offener Kontinent, sehr offen für die richtigen Einwanderer. Daher also natürlich auch der Tipp mit unserem Seminar in Mexiko, wo es ja um viele Länder geht, nicht nur um Mexiko. Lateinamerika ist diesbezüglich sicherlich ein Hotspot. Erstes Land in unserer Liste ist Uruguay. In Uruguay musst du überhaupt nichts investieren und du bekommst sofort einen unbeschränkten Aufenthaltstitel. Tatsächlich ist es sogar in Uruguay einfacher, die unbeschränkte Aufenthaltserlaubnis zu beantragen als die beschränkte Aufenthaltserlaubnis. Es ist kaum zu glauben. Die Nachweise dafür sind minimal. Du musst hier stabile ausländische Einkünfte nachweisen, zum Beispiel eine Rente, Mieteinnahmen, Einkünfte aus Zinsen oder Ähnliches. Wenn du das nicht hast, übrigens auf diese Weise können wir das darstellen über eine LLC. Da kann dir dann deine eigene LLC eine Leibrente bezahlen. Das wird dort akzeptiert und dann bekommst du ein unbeschränktes Aufenthaltsrecht in
Uruguay. Uruguay, muss man sagen, ist ja aus steuerlicher Sicht seit 2026 nicht mehr so attraktiv, denn dort wird jetzt nicht mehr nach Territorialprinzip besteuert. Generell wird es auf ausländische passive Einkünfte, als zum Beispiel Kapitaleinnahmen, 12% Steuern fällig. Ist ja nicht besonders viel. Und im Zweifelsfall könntest du sagen, okay, wenn eben Krieg ist oder eine schwere Krise, dann bin ich lieber dort, zahle halt meine 12%. Dafür ist es ein schönes, ein sicheres Land, weit ab vom Schuss. Also als Plan B sicherlich nicht zu unterschätzen. Kommen wir zu unserem nächsten Land und das ist tatsächlich Panama. Panama, ja ein echtes Boomland, insbesondere seitdem es hier im Mittleren Osten kriselt, ist Panama wieder ganz stark im Gespräch. Viele wandern dorthin aus, steuerlich sehr attraktiv, Territorialsystem, keine Steuer auf Auslandseinkünfte. Ich hatte vorhin ja schon das Qualified Investor Visa genannt, aber das brauchst du gar nicht, denn das ganz normale Pensionado-Visum, also das Visum für Rentner, sieht ebenfalls vor, dass du dort eine unbeschränkte Aufenthaltserlaubnis in Panama bekommst. Alleine schon dadurch, dass du eine Rente nachweisen kannst in Höhe von nur 1000 US-Dollar im Monat. Auch das müssen wieder garantierte Einkünfte sein. Wie ich es zum Beispiel gesagt habe, eine private oder eine gesetzliche Rente. In Panama ist man ziemlich streng. Auch dort funktioniert, was ich gesagt habe, mit der Betriebsrenten LLC. Ein bisschen problematisch, dass dort in den letzten Jahren viele Russen ähnliche Modelle probiert haben und dadurch dann die Anforderung, also die Latte etwas höher gelegt wurde. Aber wir wissen trotzdem, wie das dort funktioniert. Also da gibt es auch keine Altersbeschränkungen für dieses sogenannte Pensionado-Visum. Sobald du eine Rente hast, giltst du als Pensionado und eben, wie gesagt, sofort eine unbeschränkte Aufenthaltsgenehmigung. Kurzer Einwurf natürlich, jetzt wird sich vielleicht fragen, Panama oder Uruguay, welches Visum soll ich nehmen? Nun, ich meine, im Zweifelsfall könntest du ja einfach beides machen. Es widerspricht sich ja nicht und du kannst ja so viele Aufenthaltsgenehmigungen in deiner Tasche haben, wie du möchtest. Absolut überhaupt kein Problem. Das wäre kein Widerspruch. Auch das nächste Land ist ein lateinamerikanisches Land und es handelt sich dabei um die Dominikanische Republik. Auch hier kannst du mit 1500 Dollar im Monat auf ähnliche Weise wie auch bei Panama dann sofort einen unbeschränkten Aufenthaltstitel erreichen. Du musst also nicht erst 5 Jahre Temporary Resident sein, sondern du bekommst sofort ein unbeschränktes Aufenthaltsrecht. Wenn du hier übrigens eine Immobilie erwirbst in der Dominikanischen Republik, muss jetzt gar nicht so eine teure Immobilie sein, es sind ungefähr 150.000 US-Dollar, dann darfst du auch nach einem halben Jahr gleich den Pass dort beantragen. Auch das natürlich eine interessante Option, wenn dich das interessiert. Die Dominikanische Republik natürlich ein herrliches Land, herrliche Strände. Viele waren da schon mal im Urlaub. Wir haben auch Mandanten, die dort tatsächlich wirklich leben. Die Situation mit Haiti, also sozusagen die andere Hälfte der Insel, ist natürlich so ein bisschen ein Dauerbrennpunkt. Aber dann ist ja das auch keine kleine Insel, sondern Hispaniola ist ungefähr so groß wie die Schweiz. Also das heißt, das verteilt sich dann natürlich, aber das muss man wissen. Ansonsten natürlich ein sehr attraktives Auswanderungsland und für einen Plan B sowieso. Kommen wir zum 4. lateinamerikanischen Land in der Liste und das ist Mexiko. Auch in Mexiko musst du nichts investieren. Es reicht, wenn du Ersparnisse oder Kapitalanlagen in Höhe von 300.000 Dollar nachweisen kannst und du bekommst sofort ein unbeschränktes Aufenthaltsrecht. Auch in Mexiko, lustigerweise, heißt es die Green Card. Das muss sich tatsächlich um Erspartes auf dem Konto handeln oder eben um ein Depot. Es dürfen jetzt keine Immobilien sein, Gold geht auch nicht, Krypto geht auch nicht. Und das Ganze muss mindestens 12 Monate lang auf deinem Konto liegen, damit du dann diesen Aufenthaltstitel beantragen kannst. Hier funktioniert es, wie gesagt, so, dass das Ganze über die mexikanischen Botschaften läuft. Dort wird der Aufenthaltstitel dann bestätigt. Dann kannst du nach Mexiko einreisen, wenn es dir zeitlich passt und dann dort eben deine Green Card bei der Behörde abholen. Auch hier besonders vorteilhaft, dass du dort keine minimalen Anwesenheitspflichten hast. Das gleiche gilt natürlich auch für die anderen Aufenthaltstitel, die ich hier genannt habe. Du musst jetzt also nicht mindestens 60, 90, 183 Tage in dem einzelnen Land verbringen. Du kannst das einfach haben. Du kannst natürlich auch alle besorgen. Wir können dich bei allen unterstützen. Kannst sie in deiner Tasche haben und dann die zücken, die dir gerade am besten passt. Oder auch einen solchen Aufenthaltstitel dann natürlich in deinen neuen Pass bei Investment eintragen lassen. Das 5. Land, und diesmal verlassen wir Lateinamerika, ist Südafrika. Auch dort gibt es etwas Ähnliches wie in Mexiko. Hier kannst du als sogenannte Financially Independent Person dann entsprechend einen Aufenthaltstitel beantragen. Du musst Vermögen nachweisen. Insgesamt sind es rund 700.000 US-Dollar und auch dann bekommst du sofort ein unbeschränktes Aufenthaltsrecht. Auch Rentner übrigens, selbst wenn sie jetzt kein großes Vermögen haben, können, wenn sie eine Rente nachweisen, einen solchen unbeschränkten Aufenthaltstitel ohne Investition in Südafrika
erhalten. Das 6. Land, das ich dir vorstelle, das sind die Philippinen. Auch in den Philippinen gibt es verschiedene Möglichkeiten, Investitionen, ein unbeschränktes Aufenthaltsrecht zu erhalten. Zum einen gibt es das sogenannte Quota-Visum. Dort gibt es allerdings nur 50 pro Herkunftsland, also zum Beispiel für Deutschland 50, für Österreich 50, für die Schweiz 50. Aber damit hast du dann auch einen unbeschränkten Aufenthaltstitel in den Philippinen. Viel häufiger und viel schneller an der Beantragung ist allerdings das SRRV-Visum, das Rentnervisum, das man ab 40 Jahren beantragen kann. Hier muss man nun tatsächlich eine Kaution hinterlegen. Du musst das nicht investieren, du bekommst das wieder zurück. Je nach Alter und je nach Status, Rentner oder nicht, fängt das bei 15.000 US-Dollar an und geht bis zu 50.000 US-Dollar hoch. Und auch hier können Kinder unter 21 das unbeschränkte Aufenthaltsrecht erhalten und werden es dann auch nicht wieder verlieren, selbst wenn sie das Alter von 21 erreichen. Vorteil ist eben, dass du bei diesem Visum keine Rente nachweisen musst. Es gibt auch hier keinerlei Anwesenheitspflichten. Die Philippinen haben auch ein hervorragendes territoriales Steuersystem, keine Steuer auf ausländische Einkünfte. Wer also eher in Richtung Asien tendiert als in Richtung Südamerika, für den ist sicherlich die Philippinen ein Top-Ziel. Vorteil in den Philippinen eben auch, dort kannst du sehr günstig eine Wohnung mieten. Wir machen das ja regelmäßig für Mandanten. Das fängt so bei $150, $200 im Monat an. Dann hast du dort eine richtige Wohnung, hast eine richtige Steuernummer, hast dann einen richtigen Steuerwohnsitz. Die Philippinen haben anders als zum Beispiel Panama ein Doppelsteuerungsabkommen mit Deutschland, Österreich und der Schweiz. Das heißt, wer einen richtig soliden steuerlichen Wohnsitz haben will, in Kombination dann auch mit einem solchen Aufenthaltstitel, der ist dann sicherlich dort ganz gut bedient. Und ein Riesenvorteil natürlich auch, wenn du diesen Wohnsitz dort hast, dann ist es besonders einfach, in Singapur an ein Konto zu kommen, weil natürlich die Banken in Singapur Kunden bevorzugen, die in Asien ansässig sind. So, das waren sie, die 6 Aufenthaltstitel. Wie gesagt, ein großer Schwerpunkt hier in Lateinamerika. Mir sind keine weiteren Länder bekannt, wo man einen Aufenthaltstitel bekommen kann, ohne signifikante Investitionen. Und ich rede jetzt natürlich über permanente Aufenthaltstitel, nicht über temporäre. Wenn du andere kennst, schreib uns gerne in den Kommentaren, würde mich sehr interessieren. Ansonsten würde ich mich freuen, dich bei einem unserer Seminare kennenzulernen, auch wenn du nicht zu den Seminaren kommen willst, können wir dich natürlich bei den Aufenthaltstiteln hier beraten. Buch gerne ein Beratungsgespräch, Details dazu auf unserer Webseite, Link in der Beschreibung dieses Videos. Wir helfen seit 20 Jahren Mandanten genau bei solchen Projekten, Auswanderung, Steueroptimierung im Ausland, Aufenthaltstitel, zweite Staatsbürgerschaften. Ich würde mich freuen, auch dich als bald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.